Hey Leute, wir sind hier kräftig am Pullen. Wir rudern bis nach Malle und zurück, am besten mit unserem neuen Sommerhit. Dragosteer, den Day! Besser bekannt als Meierpie, Meierho, Meierpa, Meierpa, Meierpie, Meierho, Meierpa, Meierpa. Auf nach Malle. Wir sind jetzt hier in der deutschen Winterlandschaft angekommen. Eine harte Erfahrung, wirklich klimatisch wieder in der Eiszeit zu landen. Nach all diesen schönen Jahren. Und jetzt habe ich noch das Wichtigste meiner gesamten Outfit. Jetzt sind wir bereit. Maja hi, Maja ha, Maja ha, Maja, Maja ho. Ich hab den Text vergessen. Ich hab den Text vergessen. Moment, Moment, Moment. Maja hi, hi, Maja ho, Maja ha, Maja ha, Geil. Jetzt haben wir ihn wieder. Los geht's. Gut. Das ist unglaublich im Winter einfach das, zu spüren, was uns einfach davon abhält in die Natur zu gehen. Wiese scheiß Kälte! Eigentlich hätte ich Rapper werden sollen, dann würden wir jetzt in Ibiza am Strand liegen, uns einkühlen lassen von heißen Weibern und ein bisschen rappen. Wir aber Rüstungen, Burgen und viele Waffen nach oben schleppen. Und Wälder. Alte Wälder. In meinem nächsten Leben werde ich Rapper. So, jetzt schalte ich die Kamera ein. Erzähl das mal meinen nassen Füßen. Also wir befinden uns in der verregneten und eingeschneiten Fränkischen Schweiz. Wir sind hier eingeschneit, eingesperrt in dieses Haus. Und wenn wir nicht wissen, was wir machen sollen, haben wir hier so einen grünen Greenscreen aufgestellt. Und die Mützen feiern jetzt eine tierische Party gleich. Wunderbar. Oh ja, das sieht man schon. Das sieht man schon. Hm klar jubelt. ild Halleluja If we are on the test of today Du musst jetzt den Wikinger mich anpassen. Du musst ihn... Fass mich wie ein Wikinger an. Fass mich wie ein Wikinger an. Ich wie so ein DJ. Draw me like one of your girls. Woah! DJ. Ich bin also Romain is a Wikinger DJ. Und das ist mein größter Hit. Ich hab mich ganz allein geschrieben. Ah ja! Wo bist du? Ich hab zwei Töchter. Was soll ich machen? Vor allem mit schwarzem Telt nicht kommen. Ich hab mich einen No way no way no way no way no way Deep one toast, she's a love, a study day I'm in test, it's a cheat day Einmal saufen auf dem Wikinger-Schiff. An beiden. An beiden Enden. Mh. Schmeckt das lecker. Mh. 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 Dicke Brückchen. Vollgas noch nicht so gut, aber... Nach 10 Minuten Nuckeln wird's ganz einfach geil. That's what she said. Mh. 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 Tiefen des Hornes nach oben gesogen. Mh. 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 fortgeschrittene wikinger kunde hier kultur kultur das macht schöne geräusche wir sind an einem neuen tiefpunkt unserer karriere angelangt einmal saufen auf dem drachenschiff und voll über die relin reihe das geht nur auf dem auf dem neuen dreh back to the roots back to the roots medal is my battle zweiter drehtag drago ist der wir haben wir extra zwei drehtage angesetzt und bedeutet der drachen hat einen t taxi in bucharest kommt zu spät der macht doch endlich aus